Hallo, ich lese Medikamente im Test von der Stiftung Warentest, 9000 Arzneimittel geprüft und bewertet. Ich bin im Kapitel Haut, Haare bei der aktinischen Keratose. Und es gibt zwei Wirkstoffgruppen, die hier aufgeführt werden in alphabetischer Reihenfolge, nämlich Diclofenac äußerlich und danach Imicomid äußerlich zur Behandlung. Und ich fange an mit dem ersten, mit Diclofenac. Diclofenac in Klammern äußerlich. Diclofenac wirkt antientzündlich. Das Ganze ist grün. Geeignet bei aktinischen Keratosen, um das Hautbild zu verbessern. Diclofenac zum Auftragen ist gut verträglich, erscheint aber auch wirkschwächer als andere Mittel zur äußerlichen Anwendung. Als Gel bei aktinischen Keratosen kann dieser Wirkstoff Stoffwechselprozesse bremsen, in deren Verlauf es zu einer unkontrollierten Vermehrung von Hautzellen und schließlich zu einer Hautkrebserkrankung kommen kann. Diclofenac kann das Hautbild verbessern und kann bei aktinischer Keratose angewendet werden, wenn die operative Entfernung der betroffenen Stelle noch gescheut wird. Wichtig zu wissen: Die Behandlungsdauer beträgt normalerweise 2 bis 3 Monate. Achten Sie darauf, dass das Gel nicht mit den Schleimhäuten an Auge, Mund oder Nase in Berührung kommt. Sie dürfen diese Arznei nicht anwenden, wenn die zu behandelnden Hautstellen offen, verletzt, entzündet oder mit einem Ausschlag überzogen ist. Durch die Arznei kann die Haut lichtempfindlicher werden. Vermeiden Sie deshalb starke Sonnenstrahlung. Wenn sich die Haut rötet, brennt, juckt und sich Bläschen bilden, vertragen Sie das Medikament vermutlich nicht. Dann sollten Sie es absetzen. Haben sich die Hauterscheinungen auch einige Tage danach nicht merklich gebessert, sollten Sie einen Arzt aufsuchen. Für Kinder und Jugendliche unter 18 Jahren. Das Medikament ist nicht für die Anwendung bei Kindern gedacht. Für Schwangerschaft und Stillzeit. Im letzten Schwangerschaftsdrittel sollten Sie das Gel nicht anwenden. Diclofenac kann die Wehen hemmen und so die Geburt verzögern. Es geht weiter mit dem zweiten Wirkstoff Imiquimod, in Klammern äußerlich. Tschüss.